So, liebe Zuschauer, herzlich willkommen zum heutigen Video. Heute möchte ich Sie mal mitnehmen zum Thema der essentiellen oder auch der ungesättigten und zum Teil auch mehrfach ungesättigten Fettsäuren. Und das Schöne dabei ist, das kann man sich ja alles mit auf den Teller, in den Salat, übers Gemüse, ins Müsli und sonst wohin tun. Und ich habe, Sie werden es schon ahnen, wieder einen Spezialisten als Interviewpartner dabei, der sich gerade mit Ölen gut auseinanderkennt. Und das ist der Herr Schmidt-Philipp, den Sie ja schon zweimal haben hören können, und er gibt uns wichtige Tipps für das tägliche Einerlei, was Sie mit diesen Ölen machen können. Bleiben Sie dran, gleich geht's los. Herr Schmidt-Philipp, herzlich willkommen. Vielen Dank, dass Sie sich wieder mal bereit erklärt haben, als mein Interviewpartner bereitzustehen und sich mit Ihrer Expertise zum Thema der Öle ins Thema mit einzubringen. Hallo Herr Dr. Wicher, es freut mich sehr, dass Sie bei meinem ersten und wichtigen Steckenpferd, den essentiellen Fettsäuren, jetzt sind. Ja, vielen Dank. Ich messe bei meinen Patienten regelmäßig den Fettsäurestatus, und bei diesem Fettsäurestatus sieht man die gesättigten Fettsäuren, sieht man die einfach ungesättigten und sieht man auch die mehrfach ungesättigten Fettsäuren. Und die gesättigten Fettsäuren sind ja, wie der Name schon sagt, gesättigt, haben keine Doppelbindung und ganz schwierig, dass sie überhaupt schlecht werden können, und haben allerdings auch die Gefahr, dass bei kaltem Wetter im Grunde genommen die Fluidität der Zellmembran sich ein bisschen einschränkt und sie sind dadurch bedingt vielleicht auch ein bisschen proentzündlich. Bei den einfach ungesättigten Fettsäuren, da geht es schon um Fettsäuren, die wir im täglichen Leben auch haben, und manche davon werden sogar in Kosmetika eingearbeitet, nämlich die Palmitouleinsäure, die der Körper sich eigentlich aus Palmitinsäure würde bauen können, tut er aber nicht immer. Und jetzt gibt es aber Lebensmittel, wo man, wahre Schönheit kommt von innen, sich eben für die Haut auch was Gutes tun kann. Nämlich was? Das ist das Öl von der wunderbaren Macadamia-Nuss. Von allen Ölen, also die hunderte verschiedenen Pflanzenöle, die wir haben so auf der Welt, es gibt super Öle. Eins davon ist eben die Macadamia-Nuss, weil das enthält am meisten, nämlich ganze 20% von der wunderbaren Palmitouleinsäure. Und wofür braucht man das? Also das ist das beste Hautöl. Eigentlich könnte man Macadamia-Nussöl sehr gut direkt auf die Haut auftragen. Und wie ist das, wenn man das jetzt nicht außen drauf schmiert, sondern wenn man das ins Essen bringt? Wozu schmeckt Macadamiaöl am besten und wie muss man sich diesen Geschmack vorstellen? Macadamianussöl, das schmeckt leicht nach Macadamianüssen. Ja, also das ist nicht so ganz dünnflüssig und so. Also die Ölsäure, die da drin ist, heißt Omega-7. Also wir brauchen auch Omega-7 im Essen. Vielleicht am ehesten zu vergleichen ist es mit Olivenöl, das nicht nach Olivenöl schmeckt, von der Viskosität her. Es schmeckt ganz angenehm. Also über welches Essen geben Sie das am liebsten, oder haben Sie wissen Sie von Rezepten, die mit Macadamiaöl aufgebaut sind? In dem Fall muss ich passen. Also ich bin sehr gerne mit Rezepten zur Hand, aber Macadamiaöl esse ich immer pur. So, es gibt natürlich auch Omega-Fettsäuren, die länger sind, Omega-9 oder auch noch länger. Und da haben wir die Alpha-Linolensäure. Und die Alpha-Linolensäure kommt im Leinöl besonders vor, aber auch in vielen anderen gesunden Pflanzenölen, im Olivenöl, im Rapsöl, eigentlich in jedem. Die Alpha-Linolensäure ist gut für Haut und Hirn. Haben Sie ein Rezept für Leinöl? Die meisten Leute sagen, es ist so bitter, ich mag das nicht. Genau, das liegt daran, dass Leinöl, wenn man es kauft irgendwo im Handel, ist es halt einfach leider meistens verdorben, kaputt. Und darum hassen manche Leute Leinöl, aber es gibt gutes Leinöl. Das muss unter Sauerstoffabschluss gepresst werden, das ist ganz wichtig. Also das ist einfach, die Alpha-Linolensäure ist eine Diva. Das Leinöl muss in Flaschen im Sauerstoffabschluss gepresst werden, dann hält es 3 Monate geschlossen in der Flasche unter Sauerstoffabschluss. Ja, da darf in der Flasche auch kein Sauerstoff drin sein. Auch nicht in dem kleinen Rest oben. Und wenn es offen ist, muss es in den Kühlschrank. Und dann hält es 3 Wochen noch. Und wenn man das Leinöl so gut behandelt, dann schmeckt es wunderbar. Also ich kenne ganz viele Leute, die sagen, nachdem sie das erste Mal so ein richtig gutes Leinöl gehabt haben, ich wusste nicht, dass Leinöl so schmecken kann. Und womit kann man ein Leinöl noch zusätzlich haltbar machen? Öle werden geschützt durch
Vitamin E, ja, aber nicht durch jedes Vitamin E. Ich habe auch schon gefunden, dass Alpha-Tocopherol zugesetzt wird. Alpha-Tocopherol ist ein tolles, wichtiges Vitamin, das sollte aber nicht zu viel haben. Für Öl ist es nicht so gut. Es ist nicht geeignet. Drum hat die Leinpflanze, die weiß das auch, ja, die will auch ihr eigenes Öl schützen in ihren Samen, hat praktisch kein Alpha-Tocopherol, aber Gamma-Tocopherol hat etwas. Und Plastochromanol, das ist sowas ähnliches wie Tocotrienole. Das ist ein langkettiges Gamma-Tocotrienol. Darum am besten wäre, um Leinöl zu schützen, Tocotrienole rein. Also, liebe Zuschauer, wenn Sie sowieso Tocotrienole irgendwo nehmen wollen, dann geben Sie doch Ihre Tagesdosis bezogen auf die Größe der Flasche, wenn der erste Schluck raus ist, dort hinein. Verschwenken das dann immer ganz vorsichtig bei geschlossener Flasche, weil das ja ein unterschiedliches spezifisches Gewicht hat. Dann schützen Sie Ihr Öl und Sie verteilen Ihre Tocotrienole mit dem Öl, wenn Sie es trinken, dispersionsfarbenartig in Ihrem Darm und haben eine wunderbare Resorptionsfähigkeit, denn Tocotrienole werden ja auch per Diffusion aufgenommen. Jetzt möchte ich aber auch noch zu den essentiellen Fettsäuren EPA und DHA kommen. Die gibt es, die meisten wissen es, aus Fisch. Aber der Fisch produziert das auch nur bedingt, denn er muss ja Krill fressen und der muss wiederum irgendwelche Algen fressen. Und wir wissen, am Ende sind die EPA und DHA-Werte eigentlich auch pflanzliche Produkte. Die gibt es ja mittlerweile auch als Algenöl, meistens Indoor-Züchtung, damit eben auch frei von diesen Giften, die man sonst aus den Meeren bekommt. Und ja, was können Sie uns zu diesen beiden gesunden, vielleicht veganen Varianten sagen? Also unser Körper verfügt über ein System von Enzymen, die aus der Alpha-Linolensäure im Leinöl, aber eigentlich ist nur Leinöl eine wirklich gute Quelle davon, darum sage ich mal aus dem Leinöl, die das weiterentwickelt zu immer höheren, immer noch ungesättigeren Fettsäuren. Und da kommt an einer relativ hohen Stufe eben EPA und DHA, 5-fach und 6-fach ungesättigte Fettsäuren. Und diese Fettsäuren sind Transistoren in unseren Augen und in unserem Hirn. Das ist tatsächlich, also das Auge braucht das DHA, um sehen zu können, und das Hirn, um schalten zu können. Außerdem werden aus diesen EPA und DHA ja auch Gewebshormone produziert, ja, Eicosanoide, für also alle gewebsspezifischen, also die nicht über Nerven gesteuert sind, Vorgänge. Für alle möglichen diese Funktionen gibt es ein Prostaglandin und die werden alle aus essentiellen Fettsäuren hergestellt. Genau, das heißt, die werden in die Membranen eingebaut. Wir müssen sie im Vergleich zu den Omega-6-Fettsäuren, die ja auch essentiell sind, in einem gewissen Ausgleich haben. Wir haben meistens zu viel von den Omega-6 und die Enzyme, die wir da haben, greifen natürlich auf das zu, was da ist. Und dann ist es ein Verdrängungswettbewerb. Wenn wir mehr Omega-6 als Omega-3 haben, dann wird auch mehr Omega-6 umgesetzt. Auch diese brauchen Antioxidantien, weil sie ja so viel ungesättigt sind. Und in der Tat, es gibt Studien, dass man in der Muttermilch guckt, wie der Gehalt an diesen essentiellen Fettsäuren ist und wie zum Beispiel die Kinder sich bei der Einschulung gestalten. Psychomotorisch und auch das Sozialverhalten ist deutlich davon abhängig, wie gut während der Schwangerschaft und während der Stillzeit, und natürlich geht man davon aus in der Zeit danach auch, weil das sind ja Gewohnheiten, wie man sich ernährt, damit zusammenhängen. Und es steht natürlich auch im Zusammenhang mit Denkvermögen, Demenz, Stimmungsschwankungen, menstruellen Syndrom. Jetzt gibt es aber auch die Omega-6-Fettsäuren und das Linol, die Linolsäure, finden wir ja in allen möglichen Sachen. Also sagen wir mal Disteln, Sonnenblumen, Maiskeimöl, das enthält besonders viel davon, das müssen wir nicht unbedingt essen. Nun ist es ja so, dass aus der Linolsäure in einer gewissen Weise auch wohl die Gamma-Linolen gebaut werden kann, aber das Borretschöl, es gibt ja auch Nachtkerzen und Schwarzkümmel, also das Borretschöl enthält aber am meisten von der Gamma-Linolensäure und die wiederum ist ja für alle Neurodermitika ein gutes antientzündliches, für die Haut geeignetes, natürliches Produkt. Und der Körper kann daraus dann auch die Dihomogamma-Linolen, die fürs Hirn wichtig ist. Und gerade wenn wir jetzt das Thema Konzentrationsfähigkeit, Denkvermögen, Stimmungsschwankungen, Demenzen, Burnout-Problematiken und so weiter im Hinterkopf haben, dann ist es natürlich sinnvoll, dass man diese Öle in einer Menge zu sich nimmt, dass man dort auch Optimalversorgung hat. Die kann man ja in dieser Fettsäurestatusanalyse auch sehen. Und immer dann, wenn besonders viel
Zucker mit im Spiel ist oder wenn sehr viel Insulin benötigt wird, dann wird aus dieser Dihomogammalinolensäure dann auch die Arachidonsäure, die dann proentzündlich sein kann. Aber es geht auch nicht ohne Arachidonsäure, denn ohne Arachidon können wir kein Prostacyclin, kein Prostaglandin E2 für Magenschutz, kein PGD2 für die Schlafqualität und PGDJ15 für letztendlich die Weiterentwicklung von NRF2, also Antientzündlichkeiten hinzukriegen. Die brauchen wir auch, also Arachidonsäure ist genauso essentiell. Wichtig ist nur, dass wir das Verhältnis haben. Ein Rezept für Borretschöl, hätten Sie was? Borretschöl, da reichen ja kleine Mengen. Da brauche ich kein Rezept. Ich nehme das in ein Löffelchen in den Salat mit rein und zu Kartoffeln dazu und immerzu Leinöl dazu. Ja, Leinöl in größerer Menge, Borretschöl in kleinerer Menge. Und das Borretschöl wird wie gewonnen? Aus was? Ist das aus der Wurzel? Ist das aus dem Blatt? Wo kommt das her? Ja, es gibt diese wunderbare Borretschpflanze, also die schön ausschaut. Ja, und das Öl kommt aus diesen kleinen Samen. Ja, es wird tatsächlich, wenn diese kleinen Samen von den Borretschpflanzen vermahlen, das muss natürlich auch unter Sauerstoffausstoß geschehen, weil die Gamma-Linolensäure ist genauso hoch ungesättigt wie die Alpha-Linolensäure, dreifach ungesättigtes Öl, nur halt von dem anderen Strang. Es gibt nur 2 essentielle Stränge und eins ist eben das Borretschöl die beste Quelle. Die Primadonna, die hat 20% davon, das nächstbeste wäre Nachtkerzenöl, das ist auch antientzündlich bekannt, ja, würde man aus dem gleichen Grund nehmen, hat auch 10%. Warum nicht gleich Borretschöl? Das heißt also, wenn es darum geht, auch kalorienbewusst zu arbeiten, dann sollte man die Öle mit dem höchsten Gehalt der essentiellen Fettsäuren, die man benötigt, nutzen und die immer auf kaltem Wege keineswegs erhitzen und immer schön sauerstoffgeschützt und wenn es auf dem Teller ist, dann auch essen, zu sich nehmen, damit man wahre Schönheit kommt von innen, vernünftig aufgebaut wird und sowohl für die Haut als auch für den Esprit in den Gedanken optimal aufgestellt zu sein. Vielen Dank für die tollen Tipps, auch was man wirklich als Lebensmittel und nicht als Medikament nutzt und nutzen kann, um für die ganze Familie das zu tun, was in den normalen Kochshows leider hinten runterfällt, wo man sieht, wie man mehrfach ungesättigte Öle in die Bratpfanne haut, wo sozusagen Transfettsäuren entstehen, wo man im Tierversuch Alzheimer mit erzeugen kann. All das, liebe Zuschauer, machen Sie bitte nicht, egal was Sie in der Kochshow sehen und was auf dem Etikett steht. Wenn Sie braten wollen, dann nehmen Sie Butterschmalz oder Kokosfett oder Palmöl, das sind gesättigte Fettsäuren. Und dann können Sie später aus diesen Maillard-Molekülen, die da entstehen, die aromatisch sind, sich Ihr Söschen machen. Und dann wünsche ich Ihnen einen guten Appetit mit den leckeren und mit den gesunden, leckeren Ölen. Vielen Dank fürs Interesse.